Der Engel Ordnungen 9 Kleine Tierkunde Sommers gehen Frauen wie junge Gazellen durch die Stadt, Grazile Pöms an den Füßen, die Waden hochgestreckt, Und in dem süßen Locken, das in den Blicken steckt, Virile fast und schnelle, sind rote Villen zu vermuten, Die ihre Gründe noch nicht kennen, doch präsentieren, was man hat. So brennen sie im Schritt und fluten vor Erwachen. Sie schauen sich nach Birkenruten um Und lachen leist beim Schlendern, um zu verbergen, dass sie bluten. Sie suchen stolz und eingehakt Den Löwen an den Straßenrändern, der sie zu schlagen wagt. Und an denructuren, das in die da – die Waden hochgeschregelt. Das ist eine gute undeira. Sie machen den Löwen an den Seiten lang nicht swimmer. Hier versuchen, dasrà in die descobrirung. Derijen quell. Untertitelung des ZDF, 2020